Guten Abend. Wenn du bereit bist, zur Ruhe zu kommen, dann machst du es dir jetzt bitte gemütlich. Schalte das Licht aus, lehne dich zurück und erlaube deinem Körper, schwer zu werden. Atme einmal tief ein und langsam wieder aus. Die Geschichte, die jetzt beginnt, hat kein spannendes Ziel. Sie ist einfach da, wie das Feuer im Kamin, das langsam und stetig brennt. Lass die Worte über dich kommen und konzentriere dich einfach auf den gleichmäßigen Klang meiner Stimme und das sanfte Knistern des Feuers. Alles andere kann für jetzt warten. Heute erzähle ich dir von einem ganz gewöhnlichen Nachmittag im Spätherbst. Es ist eine Geschichte ohne Aufregung, ohne Überraschung. Eine Geschichte, die einfach nur da ist, wie das Knistern des Feuers. Stell dir vor, du stehst am Fenster eines kleinen Holzhauses. Draußen ist es schon früh am Nachmittag dunkel geworden. Ein sanftes, graues Licht fällt durch die Wolken. Es ist nicht kalt, aber auch nicht warm. Eine jener Temperaturen, bei der man eine leichte Jacke anzieht, mehr aus Gewohnheit als aus Notwendigkeit. Vor dem Haus liegt ein kleiner Wald. Nicht ein großer, wilder Wald, sondern ein ordentlicher, gepflegter Wald. Die Bäume, hauptsächlich Fichten und einige Birken, stehen in ruhigen Abständen zueinander. Ihre Stämme sind gerade und dunkelbraun, und der Boden zwischen ihnen ist mit einer dicken Schicht aus Nadeln bedeckt, weich und federnd unter den Füßen. Unsere Aufgabe für heute ist einfach. Wir müssen Holz für den Kamin sammeln. Nicht viel, nur genug für den Abend. Also ziehen wir unsere festen Schuhe an und gehen langsam zur Holzhütte hinter dem Haus. Die Tür der Hütte quietscht leise, ein vertrautes Geräusch. Drinnen riecht es nach Holz, nach Erde, nach Ruhe. An der Wand lehnen mehrere Holzstücke, bereits vor langer Zeit gespalten und getrocknet. Sie fühlen sich leicht an, und die Rinde löst sich in kleinen, lockeren Stücken. Wir nehmen ein paar Stücke in den Arm. Nicht zu viele, nur so viele, wie wir bequem tragen können. Das Holz ist rau unter den Fingern, aber nicht scharf. Die Maserung ist wellig, eine Landkarte aus dunkleren und helleren Linien. Der Rückweg zum Haus ist kurz. Mit jedem Schritt spüren wir das leichte Gewicht des Holzes in unseren Armen. Die Stille des Waldes umgibt uns. Ab und zu fällt ein einzelnes, trockenes Blatt von einem Baum und landet mit einem kaum hörbaren Rascheln auf dem Nadelteppich. Wir betreten das Haus wieder. Die Wärme umfängt uns sofort, ein sanfter Kontrast zur kühlen, stillen Luft draußen. Vor uns brennt bereits das Feuer im Kamin. Die Flammen sind nicht hoch und wild, sie sind niedrig, gleichmäßig und haben ein tiefes, oranges Glühen im Kern. Nun knien wir uns vor den Kamin, legen Stück für Stück das gesammelte Holz daneben. Das erste Stück nehmen wir und legen es vorsichtig auf die glühenden Holzkohlen. Es dauert einen Moment, dann beginnt eine winzige, zarte Rauchfahne von der Rinde aufzusteigen. Sie kringelt sich langsam, tanzt für einen Augenblick in der aufsteigenden Warmluft und löst sich dann auf. Nach einer Weile erscheint ein erster, kleiner gelber Flammenzug. Sie zuckt zaghaft, tastet sich über die Oberfläche des Holzes, wird mutiger. Sie findet eine Ritze, eine kleine Spalte in der Rinde und dringt ein. Jetzt beginnt das eigentliche Knistern. Ein leises, trockenes, regelmäßiges Geräusch. Pause für einige Sekunden, damit das Kamingeräusch im Hintergrund voll zur Geltung kommt. Es klingt wie ein ganz leises Knacken von Weizenkörnern oder wie das Rascheln von Seidenpapier, das ganz langsam zerdrückt wird. Knistern
Eine kleine Pause, dann wieder ein Knistern. Dieses Geräusch ist der Herzschlag dieses Raumes. Es füllt die Stille, ohne sie zu stören. Wir setzen uns in den großen, weichen Sessel neben dem Kamin. Die Wärme strahlt sichtbar aus. Man kann fast sehen, wie die Luft über dem Feuer flimmert. Die Flammen werfen sanfte, tanzende Schatten an die Wand. Ein Schatten, der sich dehnt und wieder zusammenzieht im Rhythmus des Feuers. Vor dem Kamin liegt ein einfacher, gewebter Teppich in erdigen Tönen. Die Hitze des Feuers lässt die Farben noch wärmer erscheinen. Ein dunkles Terrakotta, ein mattes Ocker. Auf dem Kaminsims steht eine alte Uhr. Ihr Pendel schwingt hin und her, hin und her. Sein Ticken ist kaum zu hören. Es verschmilzt mit dem Knistern des Feuers zu einem einzigen, beruhigenden Rhythmus. Tick, Nistern, Tag, Nistern. Der Duft in der Luft verändert sich langsam. Der scharfe Geruch von frisch entzündetem Holz weicht einem tieferen, würzigeren Aroma. Es riecht nach Wärme, nach Geborgenheit, nach 100 vergangenen Abenden, die genauso verlaufen sind. Wir schauen einfach in die Flammen. Es gibt nichts zu lösen, nichts zu planen. Nur die Flamme, die das eine Stück Holz umarmt, es langsam in Glut verwandelt. Die Rinde kräuselt sich und wird schwarz, dann aschegrau. Die Maserung im Holz leuchtet für einen Moment hell auf, wie ein verborgenes goldenes Aderwerk, bevor sie sich in Energie auflöst. Der Nachmittag vergeht in diesem stillen Rhythmus. Es ist ein Ritual, das kein Ziel hat. Das einzige Ziel ist, hier zu sein, dem Feuer zuzusehen, dem Knistern zu lauschen und das Gewicht des Tages Stück für Stück an die Wärme abzugeben. Die Arme und Beine fühlen sich schwer an, angenehm schwer. Die Augenlider werden warm und ein wenig müde. Das Knistern des Feuers wird zum einzigen Gedanken im Kopf, ein sich wiederholendes, sanftes Muster. Es wischt alle anderen Gedanken weg, wie eine sanfte Welle, die Sand glatt streicht. Und in dieser Wärme, in diesem Rhythmus, in dieser vollkommenen Gewöhnlichkeit, kann sich der Geist ausruhen. Er muss nirgendwo hin. Er muss nichts tun. Er darf einfach hier sein und dem Kamin beim Brennen zusehen. Lange Pause, Hintergrundgeräusch des Kamins bleibt alleine zu hören, dann sehr leise und langsam ausblenden. Gute Nacht.